Hallo und herzlich willkommen zurück zu einem weiteren Vintage Computer Unboxing Video. Heute ein kleines Paketchen. Das habe ich auch die Tage in die Hand gedrückt bekommen. Da drinnen dürfte sich etwas sehr Interessantes befinden. Zumindest nicht das, was hier drauf steht, sondern wenn das passt, müsste das auch ein sehr tolles Teil sein. Ein NCR Notepad. Das ist eine Art Tablet-Computer, MS-DOS basierend, und ein bisschen Zubehör und ein paar Sachen. So als Überraschung war noch was dabei. Ja, würde ich sagen, legen wir doch gleich los. Wie gesagt, das Paket ist nicht groß, ist relativ klein, aber hat doch ganz schön Gewicht. Ja, dann schauen wir doch mal. Festgestellt, neben Apple habe ich doch eine ganze Reihe von NCR-Systemen. Gefällt mir. Das sind auch schöne Systeme, auch innovativ. Ja. So. Okay. Also. Dann würde ich sagen, machen wir doch mal auf. Und, das ist ja cool. Was haben wir denn da? Ein Buch? Nee, warte mal. Nein. Sag. Alter. Nein, ist das geil. Was ist das? Ganze Box voll. Nein, ist das geil. Was könnte das sein? Das sind super geile und seltene 8 Zoll Disketten. Ne? 8 Zoll. Schön zum Luftfächern. Ich mache mal einen ganz kurzen Vergleich. Einen kleinen Moment. Dann greife ich doch mal kurz in den Schrank. Da, wo ich meine Disketten lagere. Genau, machen wir doch mal den Vergleich. Ja. So und so. Und haben wir noch was? Mal kurz schauen. Ja, sehr schön. So. Also, wir alle kennen ja diese hier. Diese schönen 3,5 Zoll Disketten. Das sind Disketten, die den meisten geläufig sein sollten. Der Vorläufer dieser Diskette war so eine Diskette. Das ist jetzt vom Apple, aber auch egal. Das ist so eine 5,25 Zoll Diskette. Maximale Kapazität waren, glaube ich, 720 oder 800 Kilobyte. Das ist jetzt eine 360 beziehungsweise, was hatten die gehabt? Ich glaube 190, bin mir nicht sicher. So, 5,25, 3,5. Dann gab es noch von anderen Herstellern solche, das sind die 3 Zoll. Die kann man eigentlich dann so hinlegen, weil die ein bisschen kleiner ist. Ne? So, und dann haben wir das da. 8 Zoll. Ein Wahnsinnstrümmer. Aber es gab schon Disketten, die knapp 1 Megabyte, 1,2 Megabyte speichern konnten. Das gab es von diesen hier nicht. Das gab es erst wieder ab diesen 3,5 Zoll Disketten. Sehr toll. Boah, ich liebe es. Sehr schön. Toll, toll. Dann gleich so viele. Oh. Schön, schön, schön. Ja, diese werde ich demnächst eventuell mal brauchen für was Spezielles, aber dazu dann auch ein Video. Ja, sehr toll. Vielleicht mache ich mal ein Video, wobei es nur um Datenträger geht, aber schauen wir mal. So, was haben wir hier? Da haben wir einen Schläger, nee, ein Akku, System 3125. Ja, den hat es schon mal ein bisschen, typisch Akku, da ist da mal ein bisschen ausgelaufen, aber das ist nicht weiter schlimm. So, was haben wir noch? Ein Portreplikator.
hätte ich jetzt gesagt. VGA, Drucker, Com1 seriell PS2. Okay. Wow. Ein Netzteil. Was haben wir da? 7 Volt. Charge und Output 1,8. Hey. Okay. Nice. Super. Disketten. NCR Diag, NCR BIOS. 3,5. So, dann haben wir hier MS-DOS Operating System von NCR. 3,5 Inch, 3,5 Zoll, Version 5.0. Und da haben wir es. Ach ne, das sind die Mindestanforderungen. DOS 5 hat mindestens einen 8086 oder höher Prozessor, verlangt 512 Kilobyte RAM, enorm, und wenigstens 2,5 Megabyte auf der Festplatte. Heieiei, das sind ja mal Anforderungen. Oh, was haben wir da? Oh, schön, schön, schön. Das liebe ich, wenn das Original dabei ist. Sehr schön. Operating System. Und, herrlich. Ja, das gefällt mir. Schön, schön. Hey, was haben wir denn hier? Ui, was ist das? Nein, das ist ja geil. Das ist ein Ersatzteil, ein Ersatzdisplay in so einem Carryback. Also so wie es im Prinzip beim Hersteller. Ab meistens das 2. Das sind 2. Wahnsinn. Guck, das sind Ersatzdisplays mit Folie noch drauf. Hier ist das Ersatzglas. Ist ja Wahnsinn. Das sind diese Carrybags, die die Hersteller sonst haben bei sich im Lager. Wow. Wow. Das ist ja geil. Das ist ja geil. Das ist ja... Allein das Teil ist einfach nur geil. Wow. Und da kommen wir schon zum Herzstück. In toller Ledertasche. Wow, wow, wow. Ich traue mich gar nicht reinzugucken. Sehr schön. Dann nochmal ein Handschuh. So sieht das aus. Ach, ist das geil. Das ist ja cool. Was haben wir hier? Pen OS. Super. Pen OS. Okay. User Guide und jetzt. Wow. Porno. Guckt euch das Teil an. Das sieht ja richtig gut aus. Wow. Und da haben wir den Eingabestift. Wenn er dann rauskommt, damit macht man die Eingaben und quittiert mit diesem. Wow. Das ist ja, das ist das Pad, bevor es iPad und Co. gab. Ja, hier haben wir, ich glaube, hier kann man was reinschieben noch. Karten. Oh, Scheibenkleister. Genau, hier kommt der Strom dran und da haben wir einen Reset-Button. Autofokus. Scheiße, schön. Ja, hier haben wir noch einen PCMCI-Slot. Hier müsste die Platte drin sein. Festplatte hätte ich jetzt gesagt. Oder Schnittstellen. Ja, hier kommt das Dock ran. Lautstärkeregler oder Kontrast haben wir hier.
Und hier haben wir nochmal einen Akku, der sieht viel, viel besser aus. Der ist nicht irgendwie angegriffen. Und herrlich. Ja, wer weiß, vielleicht hält der Akku ja noch was. Aber ich glaube es nicht. Oh, das ist ja toll. Das ist ja ein schönes Teil. Würde ich sagen, irgendwo haben wir noch ein Stromkabel. Wir probieren das gleich mal aus. Das ist ja toll. Wow. Da hat sich doch der heutige Tag auf jeden Fall gelohnt. Bin schließlich heute schon mal die Treppe runtergeflogen. Das muss nicht sein. Naja, also hier leuchtet es zumindest mal. So, dann gib mir doch mal den Stromport. Und jetzt schauen wir mal, ob es angeht. Das hört sich zumindest schon mal gut an. Da kommt was. Ja, da kommt was. Kann man das erkennen? Ja. 640 Kilobyte Systemram und 10, 14, 15, 16. Ne, Quatsch. 3, 2. Wahrscheinlich 4 MB. Schauen wir mal. NCR 3125 Notepad von 1991. Wow, schön. Oh, über 4 MB RAM. Hey. Ein 386er SL ist hier drin. Sieht man zumindest hier oben. Ich weiß nicht, ob man das sehen kann im Video. Sowieso wird wahrscheinlich wieder der Autofokus daneben hauen. Eieiei. 7 MB RAM. Systembatterie dead. Ja. Ah, hahaha. Gucken wir mal, ob der normale Finger tut nicht. Eieiei. Wo haben wir den Stift gehabt? Gucken wir mal, ob der Stift noch tut. Was sieht man das? Ja. Das ist doch toll. Na, schauen wir mal. Machen wir nochmal einen Neustart. So. Ach ja, da müssen wir kurz warten, bis der RAM durch ist. Die Frage ist tatsächlich, das ist noch ein Expansion Port, doch kein Platte. Das heißt, wenn, dann ist hier ein DOS oder ähnliches wahrscheinlich integriert auf dem RAM. Quatsch, auf dem RAM, auf dem ROM. Schön. Toll. Also ich spüre zumindest keine Festplatte. Somit ja, press any key to enter setup. So. Checksum is invalid. Default values will be loaded. Yes.
Press the Any Key. Systeminformation. Da haben wir, das ist interessant. Kann man das erkennen? So. Toll. Haben wir Automatik-Setup. Toll, toll. Ach, das ist das Hochladen vom Press Escape. Ja. Haha, ich habe kein Escape gerade. Scheiße. Flashboot-Version. Ach, ist das geil. Guckt euch das an. Ich meine, boah, wahnsinnig schlecht von der Beleuchtung her, aber mein Gott, ist das geil. DOS, Laplink, Pen OS. Was haben wir denn da? Wenn wir da drauf gehen. Drücken Sie besser, um das zurückzukehren. Ach, ist das toll. DOS, was haben wir denn da unter DOS? DOS Shell, Checkdisk, Fdisk, Format, also die Standardsachen. Edit. Ah, da haben wir. Toll. Boah, ist das geil. Es gab die Dinger auch, diese Tablets, auch mit Hintergrundbeleuchtung, was einiges vereinfacht und sagen wir auch verbessert. Denn ohne Hintergrundbeleuchtung, ich würde mal sagen, ist das ein Scheiß. Ah, aber trotzdem total geil. Wow. Ja, so war das früher, als es noch keine iPads gab. Da musste man noch gute Augen haben. Toll. Toll, toll, toll. Ach, das ist toll. Zack. Turn Power Off. Super. Ach, das ist schön. Da sage ich auf jeden Fall vielen lieben Dank. Das kommt diesmal von einem Sammlerkollegen, vom Georg. Ja, toll. Ein MS-DOS Stift-Tablet. Voll toll. Ah, schön, schön. Super. Dann würde ich sagen, das war's. Bis zum nächsten Video. Na dann, bis bald.